Bei einem Tornado im Süden Brasiliens sind mehrere Menschen ums Leben gekommen. Hunderte weitere wurden nach Behördenangaben verletzt. Der Wirbelsturm hatte am Freitag innerhalb von Minuten die betroffene Region verwüstet. Autos wurden wie Spielzeuge umhergeworfen, zahlreiche Wohnhäuser wurden zerstört. Der Tornado erreichte Behördenangaben zufolge Windgeschwindigkeiten von bis zu 250 Stundenkilometern. Durch den menschengemachten Klimawandel werden extreme Wetterereignisse laut Experten häufiger und heftiger.